Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zur nächsten Folge Minecraft. Wir haben ein wunderschönes Helllicht. Ja, wir haben wirklich super Wetter. Ein bisschen hell, ein bisschen Sonne, schön warm. Perfektes Wetter, um unsere Zuckerrohrfarm weiterzubauen. Ich glaube, ich sollte alles gerade im Inventar haben, dass ich nicht extra muss einmal nachschauen. Und ich würde jetzt direkt mal sagen, das Erste, was wir mal machen, ist, wir tun mal den Störenfried abstellen. So, ein Geräusch weniger, wo so gegen die. Oh. Ah, sie sind gerade da reingefallen. Das ist natürlich auch ziemlich nützlich. So, jetzt müssen wir schauen, wie wir da vorgehen. Ich hoffe, ich bringe das irgendwie einigermaßen an. Und zwar wollte ich halt jetzt das auf der anderen Seite noch einmal kopieren, dass eigentlich die Gondel komplett einmal rundherum fährt. Jetzt ist es so, weiter raus wollte ich nicht mehr bauen. Aber ich bin die ganze Zeit Überlegen, ob das mit der Antriebsschiene funktioniert. Jetzt bin ich nämlich schon die ganze Zeit Überlegen, ob wir etwas komplett anders machen. Und zwar, dass die dann eigentlich so zwischendurch durchfährt. Aber ich weiss nicht, ob das sollte gut aussehen. Ich weiss nicht, ob das gut aussieht oder ob ich es wirklich soll da machen. Aber da habe ich wirklich ein bisschen den Bammel, ob denn das nicht funktioniert von der Rundungen her zum Rundumfahren. Aber so denke ich, würde es eigentlich auch noch cool aussehen. Ich würde sagen, wir probieren es direkt einmal aus. Ich muss sowieso die Hälfte abbauen, da vorwärts kommen. Ich glaube, am besten ist, ich gehe da wirklich mal schnell da oben drauf. Jetzt müssen wir einmal einen grösseren Teil einmal abbauen von dem Holz, das wir da angepflanzt haben. Und dann müssen wir schauen, wo wir genau müssen wieder ansetzen müssen, um können die andere Seite bauen. Und dann hoffe ich, dass das funktioniert mit der Gondel. Das wäre natürlich ziemlich wichtig, aber ich glaube, das Beste ist, wir bauen zuerst mal alles ab und dann probieren wir aus, ob das mit der Gondel funktioniert. Dann probieren wir doch das mal aus. Dann. So. Ich gehe auch davon aus, dass wir wahrscheinlich noch ganz ein bisschen nach hinten müssen bauen. Das heisst, wir müssen wahrscheinlich auch den Stein noch ein bisschen erweitern. Also unsere halben Plattformen hier. Jetzt ist die Frage. Eigentlich, da ist ein Redstone. Also blöd gesagt, müsste genau da oben drauf nochmal die ankommen. Sehe ich das richtig? Dass eigentlich die Kutsche nachher da unten durchfährt. Also es würde sogar noch lange. Wir müssten wahrscheinlich dann einfach noch ein bisschen raus, zum alles machen. Das heisst, eigentlich kommt die unterste Reihe da mal weg. Ich würde sagen, wir probieren jetzt gerade zuerst mal aus wegen dieser Gondel. Und dann muss ich noch mal schon ein bisschen vorne schauen, wie wir es genau gemacht haben, weil ich, ja, keine Ahnung, ist schon wieder zu lang her für mich. Ich Löli habe doch keine Ahnung, wie das jetzt nochmal muss genau gebaut werden. Genau, wir haben unten dran, machen wir jetzt die Schienen. Die Schienen habe ich nicht dabei, die holen wir uns mal ganz kurz. Und zwar Goldschienen und normale Schienen. So. Wahrscheinlich, vielleicht müssen wir gar nicht den Weg nicht mal gross erweitern, also den Platz. Sondern wir können vielleicht sogar wirklich das. Kann ich da jetzt eine Goldschiene haben? Oh! Nützlich, nützlich. Okay. Dann müsste ich da nochmal eine Goldschiene machen. Aber dann muss ich einfach hoffen, dass es funktioniert. Es ist halt gerade gut, dass wir da so eine haben. So einen Redstone, dass wir da gerade zwei Goldschienen können tun. Das ist aber gerade die Frage, weil den müsste ich jetzt eigentlich durch Redstone setzen. Das könnten wir jetzt eigentlich gerade schon machen. Die habe ich ja auch im Inventar. So, das wollte ich aber einsammeln. Dann könnten wir uns im Notfall sogar überlegen, dass wir da nochmal eins machen. Okay. Dann würden wir geradeaus gehen. Jetzt muss ich schnell schauen, wie wir das machen mit der Redstone, wie das genau war. Die Seite müssen wir auch noch wegnehmen. Säule. Säule, Säule. Dann würde es da nämlich eine Kurve dann geben. Dann würden wir da nochmal den Redstone tun. Dann würde da eigentlich nochmal ein Redstone ankommen und dann da in der Mitte. Die Mitte wäre da, hä? Ja, okay, perfekt. Perfekt, läuft ja besser als geplant. Oh. Läuft ja besser als denkt. Läuft ja besser als denkt. So, dann tun wir sicher mal die Schiene noch setzen. Ich wollte unbedingt wissen, ob das funktioniert. Sieht, glaube ich, dann einfach nicht dementsprechend mega gut aus, würde ich jetzt mal sagen. Weil wir jetzt eigentlich so aussen, also, ja, irgendwie fahren wir ja dann eigentlich einfach so unten dran und rundum. Ich habe das Gefühl, es nimmt alles ein bisschen, das Aussehen nimmt es jetzt gerade ein bisschen weg, aber ich glaube, das riskieren wir mal. Aber jetzt wird es mal wieder Abend. Das heisst, wir gehen es Schlöfliger machen. Let's go! Gehen wir mal gemütlich noch mal schnell ein Schlöfliger machen, damit wir am helllichten Tag weiterarbeiten, weil es im Dunkeln, keine Lust. Gute Nacht. Oh. Okay. Ja, ich bin wieder fit. Ich bin wieder fit zum Weitermachen. Und zwar, es sieht schon ein bisschen scheiter aus, wenn wir das so machen. Es sieht schon ein bisschen scheiter aus, wenn wir das so machen. Es wäre halt schon cooler gewesen, wenn wir es nochmal innen durch machen. Aber es ist halt am effizientesten, einfach vom Platz her. Darum würde ich jetzt mal sagen, auch die Gondel haben wir ist da reingefallen. Oh, die ist auch gerade wieder rausgefallen. Okay, das ist noch gut zu wissen, wenn wir die nochmal schon zusammensetzen. Ich habe gemeint, wenn wir sie abbauen, dann bleibt sie auch gerade so eine Lore mit dem Dings drin, mit dem Trichter. Wo ist die? Da. Zack. Okay, dann haben wir die mal wieder und jetzt probieren wir direkt mal aus, ob das mal funktioniert mit dem Fahren, da, bevor ich auf der anderen Seite da fange. Ich muss die stoßen. Ich kann sie nicht stoßen. Jetzt in einen anderen Platz müssen tun. Ich muss sie nochmal abbauen. Ja moin. Ja moin. Lore, zack. Dann müssen wir es gerade nochmal machen. Und so tun wir dann unsere Zuckerrohrfarm effizienter gestalten. Da freue ich mich natürlich tierisch drauf. Dann können wir doppelt so viel Zuckerrohr farmen. Aber für das muss jetzt zuerst mal die Lore funktionieren. Ich glaube, ich muss zuerst mal schauen, dass ich die kann also einen Abtrieb geben, dass ich die kann irgendwie anschüpseln. Bringe ich das nicht an, weil weißt du was? Jetzt bauen wir das schon ab. Bauen wir auch schon ab. Oh. Das habe ich nicht wollen. Hups. Das habe ich nicht wollen. Ja, bleib stehen. Wohin fahrst du? Jetzt darf ich es gerade nochmal machen. Ja, nein. So, da ist ein Dingsschiene. Jetzt muss ich schauen, wie ich das machen will. Dass ich die Lore kann anstellen. Fast am besten hier hinten. Okay, also, dritter Versuch, letzter Versuch. Das sollten wir es irgendwie anbekommen. So richtig verpeilt unterwegs gerade momentan. Hey, was ist los? So. Dann haben wir da mal unseren Loren. Jetzt versuchen wir es mal von der hinteren Reihe noch. Da oben sehen wir schon wieder, liegt schon wieder Zuckerrohr rum, was es eigentlich müsste einsammeln. Ich würde sagen, wir stellen jetzt einfach mal da rein und dann bauen wir da einfach noch schnell einen Teil ab. Da funktioniert's. Es fährt eine Runde. Nice. Okay, das Holz bauen wir aber trotzdem ab. Es funktioniert. Also die Lore fährt schon mal ihre Runde, das ist schon mal ziemlich gut. Aber jetzt müssen wir mal schauen, wie wir das genau haben wollen machen. Gut. Also, ich glaube, wir bauen jetzt da einfach mal schnell nochmal alles ab. Da. So. Entweder sammelt es die Lore ein oder wir sammeln sie. Das sehen wir dann am Schluss. Aber wenigstens ist irgendwie plus minus alles eingesammelt. So, das heisst, wir tun jetzt eigentlich da oben dran genau gleich wieder Sand setzen. Sola. Genau, jetzt ich muss wirklich nochmal nachschauen immer wieder. Sand. Dann war es ein normaler Block gewesen. Ja, ein normaler Block, genau. Das heisst, ich muss sogar mich ganz kurz schnell da aufbauen. Ah, auf dem kann ich, glaube ich, gar nicht. Ah, doch. Geht. So, zack. Jetzt müssen wir da drauf nämlich nochmal einen normalen Block bauen. Genau. Oder? Oder? Hä? Jetzt muss ich nochmal schnell von da güchseln. Ja, es ist ein normaler Block, glaube ich, da unten dran. Da oben sind die Schiebeplatten und zuoberst ist dann der Sensor. Das sehe ich schon richtig. Das sehe ich schon richtig, okay. Wenn ich es jetzt zum zweiten Mal mache, sollte ich es so beim dritten Mal auswendig können. Würde ich jetzt mal behaupten. Habe ich die dabei schon? Jawohl. So. Nein, jetzt mache ich es wieder falsch. Nein, ich mache es falsch. Ich mache es wirklich falsch. Und zwar der Sand, und die müssten eigentlich hinten dran sein. Das heisst, wahrscheinlich ist unsere komplette Konstruktion müsste nochmal eins gegen hinten sitzen. Wird komplizierter als erwartet. Wird komplizierter als erwartet, aber wir bringen es an. Wir bringen es an. Auch wenn es kompliziert ist, wir nehmen das in Angriff und wir schaffen das. Das heisst, eigentlich müsstet... Jetzt haben wir hier aber den Redstone, das wird aber ein bisschen blöd. Das heisst, wir müssten fast noch eins gegen vorne gehen. Das heisst, das da bringt uns eigentlich gar nichts, sondern die Schiene müssten wir wirklich nochmal eins breiter machen. Dann. Sehe ich das richtig? Ich glaube schon, hä? Okay. Das heisst, nochmal alles abbauen. Die Schiene nochmal neu verlegen. Neue Bretter verlegen. Alles mal neu verlegen. Mit dem habe ich jetzt aber nicht gerechnet, dass wir nochmal eins führen müssen. Ich habe gedacht, das lange genau schön. Wie mache ich das am besten? Mit der Hand, hä? So. Die Lore, kann man die nicht da irgendwie da... Oh, okay, jetzt fährt sie nochmal rundherum. Ja, moin. Okay, da kannst du stehen bleiben, schnell. So, dann müssen wir da mal schnell die Schiene abbauen. Dann machen wir nämlich alles nochmal schnell eins breiter. Das, mit dem habe ich jetzt nicht gerechnet. Mit dem habe ich jetzt nicht gerechnet, dass wir wirklich nochmal eins breiter machen. Ich hoffe, das langt dann trotzdem noch von der... Was passiert? Ah, es kommt ein Block raus. Jetzt habe ich mich nur gerade gefragt, ob da wieder ein Block rauskommt oder ob jetzt da wieder Redstone rauskommt und wir müssen das wieder zusammenfügen. Jetzt komme ich nicht dran an. So, jetzt aber. Genau, dann müssen wir jetzt eins breiter noch machen. Zack. So, oder? Zack. Und dann müssten wir. Jetzt bin ich gerade am Überlegen, wie wir das machen wollen. Ob wir jetzt da nochmal eine Goldschiene legen wollen. Weil da würde jetzt eigentlich nochmal ein Redstone dann ankommen. Ich glaube, wir machen ausnahmsweise nochmal eine Goldschiene. Wir haben da wirklich genug. Dann sollte das schon funktionieren. Und dann müssten wir da eigentlich außenrum fahren. Zack. Da könnten wir auch nochmal eine Goldschiene legen, oder? Dann. Das können wir dann immer noch anschauen, wie es rauskommt. Kommt da wieder so eine an. Zack, zack. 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 Bauen wir ab das Ding, komm. So. Und jetzt würde ich aber sagen, wir brauchen nochmal eine Goldschiene da. Kann man das so verbinden? Ja, das sollte klappen. Ja, es ist nicht, grad, nicht ganz zu 100% synchron, aber es kommt gut. Okay. Dann brauchen wir nochmal Holz und Redstone. Das heisst, wir müssten jetzt eigentlich da nochmal mit Holz ausfüllen. So. Sehe ich das richtig? Genau. Und dann müssten wir da mit Redstone, da in der Mitte müsste einer. Und da außen müsste einer. Jetzt könnten wir da nochmal eine Schiene anlegen und da vorne, wenn es jetzt nicht würde funktionieren. Aber so können wir jetzt da schnell ausfüllen. Und jetzt probieren wir das, ob das funktioniert mit den Loren. Dann müssen wir sie doch nochmal ein viertes Mal machen. Ich glaube es nicht. Ich glaube es nicht, dass wir es jetzt wirklich nochmal mitmachen. Das hätte ich jetzt nicht erwartet. Ich habe jetzt wirklich gedacht, das ist das letzte Mal. Aber ich habe nicht erwartet, dass wir es jetzt wirklich nochmal eins breiter mitmachen. Ich habe gedacht, das sollte eigentlich von der Breite her gerade nochmal lange. Aber hätte ich eigentlich können auch besser abzählen. Aber da können wir die Lore wenigstens noch mal ein bisschen besser in Schwung bringen. Oh, jetzt fährt sie ausnahmsweise in die andere Richtung. Okay, let's go. Und es langt. Okay. Wenn es langt, ist schon mal gut. Das heisst, jetzt müssten wir da eigentlich nochmal mit Holz ausfüllen, wenn ich das jetzt richtig sehe. Da müssten wir mit Holz ausfüllen. Ja, moin. Ich gehe tauchen. Ja, supi. Wir haben halt fast keinen Platz mehr. Dann gehen wir gerade tauchen. Taucheln. Jetzt muss ich gerade schauen, wie ich es mit dem Wasser gemacht habe. Ich glaube, das könnte ich sogar irgendwie noch verbinden. Das Wasser ist da in der Mitte. Das Wasser ist ja da. Nein, das geht nicht. Da muss ich nochmal sogar neues Wasser legen. Dann. So, da kommt ja alles Sand an. Da führen wir nochmal den mit Holz ausfüllen. Jetzt muss ich aufpassen. Ich habe das Gefühl, es ist mega kompliziert, wenn ich das gerade momentan mache. Aber eigentlich sollte es stimmen. Da kommt jetzt das Holz, haben wir jetzt hinten dran. Auf das Holz drauf kommen ja jetzt die Blöcke. Kommen jetzt die Schieber. Aber dazwischen sollte eigentlich, glaube ich, das Wasser kommen. Wenn ich mich jetzt nicht täusche. Das heisst, wir haben ja drei Wasserkanister. Ich weiss nicht, ob es langt. Ich hoffe es mal. Wir schauen es uns jetzt gerade mal schnell an. Gut. Das heisst, die Reihe müssen wir eigentlich nochmal komplett abbauen. Wenn ich mich jetzt nicht täusche, müssen wir die Reihe nochmal komplett abbauen. Und müssten da eigentlich mit Wasser füllen, he? Okay. Wir bringen es an. Wir bringen es an. So, drei Kanister Wasser sollten ja eigentlich schon lange. Ich glaube schon, ja. Dann haben wir hier Zuckerrohr. Das könnten wir jetzt nämlich gerade mal schnell hier verlegen. So. Und jetzt würde eigentlich da dran würden jetzt die Teile kommen. Sehe ich das richtig? Genau, ich glaube, das sehe ich richtig. So, das heisst, die würden jetzt eigentlich so da ankommen. So. Das heisst, da müssten wir sowieso wieder mit Holz ausfüllen. Dann können wir uns da nämlich schnell gegen aufbauen. Und jetzt hoffe ich, dass das funktioniert, weil jetzt machen wir das ja doppelseitig mit diesen Beobachter. Jetzt, dass wir nur einen Redstone-Streifen haben. Jetzt muss ich aber genau schauen, wenn ich es richtig anmache. Ich bin nämlich unsicher, ob ich es so von dieser Seite müsste eigentlich anmachen. Geht das allgemein gerade momentan gar nicht. Sonst können wir ja da schnell die obere Reihe nochmal schon runternehmen, damit ich das richtig bauen kann. So. Wenn ich mich nicht täusche, muss ich es so. Falsch. Bleiben so. Ja, okay, Gott sei Dank. Hä? Ich baue es irgendwie falsch an. Ich weiss nicht genau, warum. Oder wie ich es genau muss anders ansitzen. Oder müsste ich sogar von dieser Seite an tun? Ist das möglich? Nein, dann sind sie eben falsch rum. Das heisst, wir sind dort irgendwie zu hoch dran. Okay. Ich glaube, wir tun jetzt sogar ausnahmsweise ein bisschen die Nacht arbeiten, aber das da, das könnte jetzt noch witzig werden. Könnte möglich sein, dass ich probiere es mal aus, dass wir da uns jetzt schnell eins runterbuddeln müssen. Dann müssen wir den Redstone halt nachher nochmal verlegen. Genau, wir müssen das nochmal schon wegbuddeln daher. Dass das funktioniert, wie ich das würde gerne wollen. So, voilà. Das heisst, wir bauen jetzt eigentlich die da an. Dann kommt da wieder Holz rein. So. Dann wird da wieder Zuckerrohr. Redstone ankommen. So. Zack. Und dann sollte das eigentlich funktionieren. Jetzt probieren wir das schnell mal aus. Und zwar nicht wie beim letzten Mal, dass wir die ganze Zeit warten. Okay, es funktioniert. Nice, nice, nice. Wir haben unsere Zuckerrohrfarm effizienter gemacht. Sie sieht halt jetzt nicht gerade prickelnd aus, besonders wenn wir jetzt halt die Loren anders haben müssen anpflanzen, als ich es gerne gehabt hätte. Aber sie ist effizienter. Sie bringt uns mehr Zuckerrohr. Das heisst, mehr Blätter, mehr Bibliotheken, mehr Verzauberungen. Also komme ich gar nicht an. Wir müssen runter hopsen. Zack. Was ich gerade noch am Überlegen bin, ist, ich kann da irgendwie noch so machen. So ein Hörnli aufs Dach rauf. So. Ja. Ja, dann sieht es von weitem aus, als hätte es wieder so ein Hörnli drauf. Das heisst, wir müssen jetzt hier runter. Da nochmal runter. Jetzt müssen wir da mal schauen, dass wir noch alles schnell ausfüllen. Für das müsste ich sogar nochmal rauf. Ja, moin. Und zwar diese, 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 diese. Ich jetzt schnell da drauf gehen. Ich überlege gerade momentan nicht, gerade nicht wirklich mit, aber es sollte gut kommen. Es sollte gut kommen. So. Ja, moin! Ah, Jägeli. Ich habe es gerade voll nicht im Griff. Ich habe es wirklich nicht im Griff. Angst. So. Dann müssen wir da nochmal schnell rauf. Da über. Und der da muss weg da. Das geht ja gar nicht. Ja, dann schubst mich der immer runter. Alles klar. Das war nicht mal mein Fehler in dem Fall. Jetzt haben wir im Wasser. Ja, wenn wir nachher noch daran denken, dass wir das wieder gerne rausfischen. Das heisst, die Beobachter haben mich jetzt die ganze Zeit hier reingeschubst, weil ich da etwas angepflanzt habe. He? Zack, zack. So, jetzt müssen wir da nämlich. Töpfe? Ja, okay. So, dann haben wir da nämlich zugemacht. So. Jetzt sammeln wir schnell einmal gemütlich alles Holz und dann tun wir noch die Scheiben verlegen und dann sollte das eigentlich fertig sein. Dann sollte das eigentlich schon wieder fertig sein. Dann sollten wir das eigentlich. Oh, ich komme da gar nicht rauf. Komme ich da nicht rauf? Komme ich da nicht rauf? Oh, doch, eben. Was ich gerade sagen, also. So, das heisst, jetzt tun wir da eigentlich nur noch Scheiben verpflanzen. So, jetzt machen wir es schnell so. Ich weiss gar nicht, ob das. Komme ich von da unten bis dort rauf? Ja, ich muss mal schnell mich doch nochmal schnell raufbuddeln. Genau, und von da aus sollten wir eigentlich alles können machen. So. Sonst mache ich da einfach schnell so eine Reihe, dass ich das kann schön verpflanzen kann. Das können wir ja dann nochmal abbauen. So. Das sollte eigentlich gut so funktionieren. Ich bin jetzt ein bisschen unsicher, ob wir von der Höhe her überhaupt bis raufkommen. Aber die Scheibe müssen wir verziehen, weil sonst geht mir das ganze Zeug vorne raus und auf das haben wir ja nicht wirklich Lust. So. Oh mein Gott, hey, wir haben es wirklich anbekommen. Wieso gar nicht schon wieder tauchen? Ich sag nichts dazu. Ich sag nichts dazu. So. Da fehlt noch. Zack, zack, zack. Und dann sollten wir eigentlich alles haben. He? Haben wir alles in Dings. Okay, das heißt, wir müssen jetzt eigentlich nur das Holz abbauen und dann sind wir fertig mit dem Projekt. Weil wirklich viel grösser wollte jetzt die Zuckerrohrform nicht bauen. Das Einzige, was wir natürlich machen, ist, wir können jetzt noch mehr nach links gehen oder noch mehr nach hinten, dass wir jetzt sagen, wir bauen noch eine zweite. Aber ich glaube, so wie wir sie jetzt haben, ist sie recht effizient. Also im Gegensatz zu vorher sollte sie jetzt wirklich effizienter sein. Wir sollten durch das wirklich mehr Zuckerrohr können farmen. Sicher mal das Doppelte. Sali. Mit Zombies. Ja, dann gehen wir weg. Jetzt wollte ich Hoi sagen, aber so lassen wir es gerade wieder. Aber jetzt wollte ich mal schnell schauen, wie das aussieht im Großen und Ganzen. Zuerst tun wir mal etwas snacken. So. Und jetzt mit Anlauf. Ah, ich schaff's nicht mehr, komm. Benutzen wir unsere Brücke, wenn wir sie schon gebaut haben. Benutzen wir doch unsere Brücke, wenn wir sie schon gebaut haben, oder? So. Ja, es sieht jetzt halt ein bisschen komisch aus. Also die Hörner oben gefallen mir. Jetzt sieht es halt einfach ein bisschen komisch aus, weil es da so eine Rille drin hat. Es wäre halt schon cooler gewesen, wenn wir es nochmal hätte können, eins breiter, blöd gesagt, machen. Aber eben, ich glaube, vom Platz her noch weiter gegen raus, besonders auf diese Seite, hat mich jetzt genervt. Darum lassen wir es jetzt mal so. Wir können es immer noch umbauen. Wir können es immer noch umbauen, wenn wir das Gefühl haben, hey, nein, es geht wirklich gar nicht. Dann bauen wir es nochmal um. So. Dann schauen wir noch mal da innen, was da noch reingeflogen ist, was nicht da reingehört. Und wir haben schon recht viel Zucker gefarmt in dieser Zeit. Ja, nice. Dann können wir jetzt eigentlich mal alle unsere Sachen wieder verräumen. Ich nehme da gerade mal alles schon mit raus. Das können wir alles wieder verräumen. So. Und dann haben wir unsere. Es sieht hure blöd aus. Ich muss das abändern. Ich muss es abändern. Wir müssen das noch abändern. Wir lassen es jetzt vorübergehend mal so, aber wir müssen es noch abändern, weil es sieht so blöd aus irgendwie. Es sieht so blöd aus. Wir müssen das nochmal eins grösser machen, damit dann die Kutsche innen durchfährt. Ja, das machen wir dann noch. Das machen wir dann noch. Das machen wir dann noch. Aber nicht jetzt. Nicht jetzt. Momentan ist es darum gegangen, dass wir sie effizienter machen, und das haben wir sicher schon mal anbekommen. Jetzt können wir nämlich auch von da vorne schauen. Ja, aber also der Teil da unten, der stört mich jetzt. Muss ich ganz ehrlich sagen, der stört mich dramatisch sogar. Wir müssen schauen, dass wir sie wahrscheinlich dann noch eins breiter machen. Damit wir die Kutsche wie so innen durch fahren lassen. Damit dann das auch geschmackhafter aussieht. Aber die Hörnli da oben, die gefallen mir. Die können wir eigentlich so weit lassen. Gut, dann würde ich mal sagen, dann verräumen wir gerade mal schon einfach alles, was wir da haben. Zack, zack. Stein, zack, zack, zack. Haben wir noch Stein drin? Nicht wirklich. Spezielle Sachen. So. Trichter haben wir mega viel. Wieso habe ich so viele Trichter? Ich habe so viele Trichter gemacht, obwohl ich die gar nicht brauche. Ja moin, dann können wir die für ein anderes Projekt brauchen. Ich wollte dann sowieso schauen, dass wir dann beim nächsten Mal irgendetwas anderes noch bauen würden, weil es wäre ein bisschen schade, wenn wir jetzt direkt wieder auf ein Abenteuer gehen oder irgendetwas in die Richtung. Wäre richtig cool, wenn wir doch noch könnten etwas basteln. So, die tun wir auch hier rein. Die tun wir eh hier rein. So, das Stückchen behalten wir 64, den Rest tun wir mal hier rein. Ich weiss nicht, was mit den Tintenbeuteln soll anfangen. Erz, zack. Nein, nicht da, sondern da. So. Die Loren haben wir da. He. Vier Loren haben wir noch. Können wir wirklich mal schauen, dass wir auch irgendwo einen Chuchu-Baum bauen. Ich weiss nicht, was mit dem will, das tun wir einfach da rein. So. Dann würde ich mal sagen, wir haben unser Ziel erreicht in dieser Folge. Ich danke euch vielmals fürs Einschalten. Ich hoffe, es hat Spass gemacht. Ich hoffe, es war einigermaßen amüsant gewesen. In dem Fall würde ich sagen, wir sehen uns in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, eine Runde Minecraft in der Schweiz. Danke vielmals fürs Einschalten. Bis in der nächsten Folge und ciao.